Ich liebe meines Wesens Dunkelstunden, in welchen meine Sinne sich vertiefen. In ihnen habe ich, wie in alten Briefen, mein täglich Leben schon gelebt gefunden und wie Legende weit und überwunden. Aus ihnen kommt mir Wissen, dass ich Raum zu einem zweiten, zeitlos breiten Leben habe. Und manchmal bin ich wie der Baum, der, reif und rauschend, über einem Grabe den Traum erfüllt, den der vergangene Knabe, um den sich seine warmen Wurzeln drängen, verlor in Traurigkeiten und Gesängen.